Er ist ganz neu, er ist nicht lange da. Er ist mit allen Hunden auch zusammen, er kann mit allen Hunden auch, der Grampi ist hier. Aber eigentlich, um ein gutes Video zu machen, müssen wir alleine sein. Sonst geht es nicht, ne? Oh, er ist so verspielt, ne? Wie lieb. Wie lieb. So. Ya tu perra allí, la carita de ella. ¿Qué? ¿Qué pasa, guapo? ¿Eh?